Janina? Lara, du hast mir angerufen. Ja, wo bist du? Keine Ahnung, bei so einem Brunnen. Ja, aber ich auch. Hä? Ich sehe dich. Wie hast du eigentlich gewusst, wo ich bin? Ja, ich habe deine Message gesehen. Aha. Ja, aber du hast mir ja wegen deinem Vater noch irgendetwas sagen. Schau. Mein Vater will zurück nach Kroatien. Was? Aber dann wenn? Ja, bald. Aber eben deshalb brauche ich ja meinen eigenen Stutz. Weil ich will in der Schweiz bleiben. Was? Aber du darfst nicht zurück auf Kroatien. Okay, ich muss dir auch noch etwas sagen. Mein Vater weiss gar nicht, dass wir zu ihm kommen. Es tut mir leid. Und was machen wir jetzt? Sag deinem Vater, dass du nicht heimkommst. Da wohnt er. Er ist nicht daheim. Vielleicht ist er ja nur schnell etwas holen. Ich habe so Hunger. Ich habe eine Idee. Komm.